Du Birke mit herzförmigen Blättern, lass uns unsere Leben tauschen. Ich bekomme tausende von Blättern und du ein einziges Herz. Abgemacht, kleine Birke, das klingt albern und naiv, ist aber ein ernster Vorschlag. Lass uns doch Leben tauschen. Dann siehst du die wirre und grausame Welt mit meinen durchdringenden Augen. Im Wald, wo die Birkenbräute stehen, findet sich auch ein Platz für mich. Ich werde das mir unbekannte Leben mit den Augen einer Birke entspannen. Du ernährst dich von der Erde, ich ernähre mich auch von der Erde. Deine Wurzel wächst aus der Erde, auch ich bin aus der Erde geboren. Du hast keine Sprache, doch Seele, was scheidet uns? Ich bin ein Mensch, mein Herz lässt mich nicht richtig leben. Deine Herzen verleihen dir Kraft. Also wirst du lange leben, du hast eine bessere Zukunft. Mein einziges Herz wird demnächst zu Schlagen aufhören und Schluss. Während deiner Herzblätter tausende im Frühling erwachten, Bäumchen jedes Blättchen schlüpft wie ein Küken. Du Birke mit herzförmigen Blättern, lass uns unsere Leben tauschen. Ich werde zu Birke im Hain, du zum begnadeten Dichter. Abgemacht also, wir tauschen. Dann verschluckt uns der Wald und die Menge. So einfach ist das, sieh mal an. Wir tauschen ein ganzes Jahrhundert lang. Ich bin mal Mensch, mal Birke, du bist mal Birke, mal Mensch.